Hallo und herzlich willkommen, liebe Bierfreunde und liebe Bierfreundinnen, hier aus dem grünen Baum in Dittichheim. Das Distelhäuser Blond. Dieses Bier fasziniert mich durch seine Gegensätze. Es ist ein leichtes, obergäriges Bier mit 12,5 Stammwürze und 5,4% Alkohol. Dieses fruchtige, fast süße Bier wird nun mit dem wunderbaren Citra-Hopfen kalt gehopft. Das bedeutet, der Hopfen wird nicht im Sudhaus, sondern erst dem fertigen Bier im Lagerkeller zugeführt. Denn beim Kalthopfen werden nur die Hopfenaromen gelöst. Der Bitterstoff bleibt im Hopfen zurück. Jetzt werden wir das mal einschenken. Das Distelhäuser Blond. Schauen wir mal. Das Distelhäuser Blond, treffend. Schaut diese Farbe an. Hellgelb, wie es im Glas ist. Wichtig ist, da kommen die Aromen zur Geltung. Zitrusaromen, Pfirsich, Mango. Oh, da langt es nicht nur, dass man reinriecht. Da müssen wir jetzt auch mal einen Schluck nehmen. Oh. Oh, hervorragend. Da ist den Brauern was ganz Besonderes gelungen. Das Schöne ist nämlich, wie wir vorhin die Gegensätze angesprochen haben, die bittere, die Fruchtigkeit, die Aromen, die hier zusammenkommen, einfach ein Geschmackserlebnis der ganz besonderen Art. Sehr zum Wohl und Prost, euer Norbert.